Hallo und guten Abend aus Offenhausen. Eigentlich wären wir gerade gar nicht dort, wo wir gerade sind, denn eigentlich hätten wir uns gestern in einen Bus gesetzt mit unserem Posaunenchor und wären von Offenhausen nach Nordhessen aufgebrochen in die Heimat von mir. Denn wir sind ja voll international nordhessischer Pfarrer, fränkische Pfarrerin und in unserem schönen mittelfränkischen Posaunenchor sind wir auch noch ganz offen für vielfältige Völker, nämlich die zweite Chorleiterin sogar. Die kommt ursprünglich aus Sachsen, aus dem Erzgebirge, aus Ornaberg. Und wir haben sogar jemanden aus Fett und sogar aus Aalfeld. Das ist ja quasi fast schon Oberpfalz und ich habe mir sagen lassen, früher hat man sich mit denen hauptsächlich gekloppt. Aber schön, dass wir jetzt alle friedlich miteinander leben und sogar friedlich miteinander Musik machen. Heute ist auch der Tag der mentalen Gesundheit. Und natürlich könnten wir uns jetzt wahnsinnig ärgern, dass wir leider nicht in meine Heimat fahren konnten, sondern das auf einen anderen Zeitpunkt verschieben müssen. Oder man macht das Beste draus. Wir haben einiges sozusagen in der Wohnung geschafft. Das ist auch mal nicht verkehrt. Viele andere haben das Wochenende auch anders gefüllt. Gestern war ein Fußballspiel von unseren Jungs. Gut, das ist leider nicht ganz so gut ausgegangen. Zumindest nicht für Offenhausen. Ja, man könnte einfach sagen, wir machen das Beste draus. Nämlich always look at the bright side of life. Schau immer auf die schöne Seite des Lebens. Und genau das tun wir heute Abend. Obwohl wir leider nicht jetzt mit unserem Posaurenchor auf großer Fahrt sind. In meiner Heimatgemeinde leider nicht Gottesdienst feiern können miteinander. Und ja, viele andere schöne Begegnungen dieses Wochenende leider nicht haben können. Aber wir machen das Beste draus. Always look at the bright side of life. Da haben sich jetzt zwei Botschaften vermischt. Wir singen nicht always look on the bright side of life, sondern wir singen don't worry, be happy. Es wäre auch cool. Und in beiden Liedern wird gepfiffen und geträllert. Das schaffen wir prima. Genau, also don't worry, be happy. Mach dir keine Sorgen. Sei einfach glücklich. Auch war es zum Tag der mentalen Gesundheit. Here's a little song I wrote. You might want to sing it note upon note. Don't worry, be happy. In every life we have some trouble. When you worry, you make it double. Don't worry, be happy. When you're coming, screw you up. I'll go now. Auf Wiedersehen. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 In diesem Sinne, seid gesegnet, bleibt behütet, das wünschen euch euer Martin und eure Ansophie, eure Pfarrer in Offenhausen. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020